Prozent hat dein Akku? Ich denke schon so 52%. 52, guck mal nach. Ja, 51 sogar. Wenn du jetzt 51 Liegestütze machst, dann kriegst du eine Palette Bubble Pop von mir geschenkt. Chancel, wir feuern dich an. Auf die Plätze. Fertig. Und 1, 2, 3, 4, 5, 21, 22, 31, 32, 33. Oh Mann, der ist so gut, der ist so gut. Und letzter. Wow. Maschine. Krass, richtig, richtig gut gemacht. Warm geworden ein bisschen. Also lange nicht mehr so smooth, entspannte Liegestütze gesehen. 51 Stück. Ich würde sagen, damit hast du dir mindestens diese 6 Bubble Pops verdient. Ich danke dir auf jeden Fall.